Wissenschaftliche Artikel sind mühsam zu lesen, wenn man noch keine Übung hat. Aber nach den Prinzipien Teile und Herrsche sowie Mut zur Lücke lassen sie sich in verständliche Abschnitte unterteilen. Ich würde mich dabei nicht nur aufs Abstract verlassen. Abstracts sind nämlich häufig so geschrieben. Anhand des Abstracts entscheide ich eigentlich nur, ob es sich lohnt, den ganzen Artikel zu lesen. Aber vielleicht nicht den ganzen Artikel, sondern nur spezifische Abschnitte. Überspringen wir nun das Abstract und schauen wir uns an, wie so ein Paper aufgebaut ist. In der Einleitung wird beschrieben, was zum Thema oder Problem bereits bekannt ist. Aus dem Ende der Einleitung geht dann hervor, was eben noch nicht bekannt ist und in dieser Studie daher untersucht werden soll. Wenn ich mich mit dem Thema schon auskenne, kann ich mir also das Lesen der Einleitung sparen. Im Methodenteil steht, was wie genau gemacht wurde. Die Methoden sollten so detailliert sein, dass jemand anderes die Studie mit diesen Angaben nachmachen könnte. Die Methoden sind für mich dann interessant, wenn ich eine ähnliche Studie plane oder mich mit den Vor- und Nachteilen der gewählten Methoden gut auskenne. Leider wird manchmal auf vorherige Artikel verwiesen, die dann wieder auf vorherige verweisen, bis man dann irgendwann bei einem uralten Paper angelangt ist, das zuvor Internetseiten publiziert wurde. Oder gerade bei psychologischen Themen bei einem Fragebogen, der nicht öffentlich einsehbar ist. Wenn man sich mit Statistik wenig auskennt, überspringt man den Abschnitt und versucht nicht, die Details zu verstehen. Die Resultate sind für mich meist am wichtigsten, da sie die Forschungsfrage beantworten. Hier versuche ich, die Grafiken und Tabellen zu verstehen. Wichtig ist, dass diese für sich sprechen. Das heißt, dass ich nicht den Text als Erklärung dazu lesen muss. Den Text lese ich natürlich auch, denn dieser enthält ja zusätzliche Ergebnisse. In der Diskussion sollen die Ergebnisse kurz zusammengefasst und eingeordnet werden. Einordnen heißt, mit den Resultaten anderer vergleichen. Außerdem sollen die Stärken und Schwächen der Studie erklärt werden. Meist wird bei den Stärken über- und bei den Schwächen untertrieben. Manchmal findet man in der Einleitung oder in der Diskussion Aussagen, die man gerne benutzen würde, die aus einem anderen Artikel stammen. Da man sich nicht immer darauf verlassen kann, dass richtig zitiert wurde, sucht man den entsprechenden Artikel in der Referenzliste. Überlegt euch nun zuerst, warum ihr ein Paper lesen wollt. Wenn euch nur die Methoden interessieren, geht direkt zum Abschnitt Methoden. Wenn ihr den Inhalt eines Artikels verstehen möchtet, könnt ihr euch an folgenden Leitfragen orientieren, wenn es um eine Studie am Menschen geht. Ich habe hier einen Artikel als Beispiel herausgesucht. Irgendwas mit Depressionen und Grüntee. Und wir gehen die Fragen nun nacheinander durch. Erstens, also was war das Ziel der Studie? Das sollte am Ende der Einleitung stehen. Es geht um den Langzeitkonsum von Grüntee und ob dieser den Hormonhaushalt und Entzündungen bei Frauen nach der Menopause verbessert, sowie das Risiko für Depressionen verringert. Der Schluss des Satzes, also durch kontrollierte Studien, ist mir unklar. Mal schauen, was noch kommt. Was für ein Design wurde gewählt? Steht nicht im Titel, also schauen wir im Methodenteil. Hier gibt es zwar einen Titel Studiendesign, konkret benannt wird es aber nicht. Da die teilnehmenden Personen nicht zufällig zwei Gruppen zugeordnet werden und nur ein Zeitpunkt untersucht wird, handelt es sich wohl um eine Querschnittstudie. Wer wurde eingeschlossen, wer ausgeschlossen? Eingeschlossen wurden Freiwillige, die lesen und schreiben konnten und mit der Probensammlung einverstanden waren. Ausgeschlossen wurden Personen mit psychischen Erkrankungen in der Familie, hormonellen oder organischen Erkrankungen. Lustigerweise steht hier nicht, dass nur Frauen in der Postmenopause genommen wurden. Insgesamt waren es 386 Personen. Behandlung und Kontrolle sind hier nicht zutreffend, da es keine Interventionsstudie ist. Bei den beiden Gruppen handelt es sich um Personen, die seit über 20 Jahren an mindestens 6 Tagen pro Woche einen halben Liter Grüntee tranken. Und Personen, die nie Grüntee tranken. Dazwischen scheint es nichts zu geben. Was waren die Endpunkte? Also was wurde gemessen und wann? Gemessen wurden Schlaflosigkeit, Depression, Hormonlevel und Entzündungsmarker. Es gab nur einen Messzeitpunkt, da es sich ja um eine Querschnittstudie handelt. Messinstrumente. Bei Schlaflosigkeit und Depression ist angegeben, welcher Fragebogen verwendet wurde. Hormonlevel wurden mittels ELISA bestimmt und ein Entzündungsmarkerindex wurde verwendet, der mir nichts sagt. Wenn mir die Messinstrumente wichtig wären, würde ich hier genauer nachlesen gehen, was sie aussagen und wo die Limitationen sind. Das mache ich jetzt nicht. Wichtigste Ergebnisse. In den Tabellen 1 und 2 werden die Unterschiede zwischen den Grünteetrinkerinnen und der Nicht-Tee-Gruppe aufgezeigt. Jedes Merkmal wird einzeln verglichen.
Unterschiede zeigen sich bei den Schlafproblemen, Depressionen, BMI, dem Entzündungsindex und dem Östradiolspiegel. Die Tabellen sind etwas spärlich beschriftet. Ich muss mir die Kontextinformationen aus dem Text zusammensuchen. Dann wurde ein logistisches Regressionsmodell gerechnet, mit Faktoren, die das Ausmaß der Depression beeinflussen könnten. Warum diese Faktoren gewählt wurden, ist nicht mit Referenzen belegt oder näher erklärt. Figur 1 ist wiederum viel zu knapp beschriftet. Die Tabelle in der Figur wäre vermutlich aussagekräftiger gewesen, wenn sie alleine gestanden hätte und anständig beschriftet gewesen wäre. Mit der Berechnung des Mediationsmodells kenne ich mich zu wenig aus. Da es mich interessiert, werde ich darüber nachlesen. Stärken und Schwächen. Tja, obwohl es eine Querschnittstudie ist, wird sie so präsentiert, als würde sie zeigen, dass langfristiger Grünteekonsum Schlaf, Depressionen usw. verbessert. Auf den Recall Bias, also wie gut erinnert man sich an seine Ernährungsgewohnheiten in den letzten 20 Jahren, wird nicht eingegangen. Immerhin wird beschrieben, dass man nichts darüber aussagen kann, wie lange die Einnahmedauer sein muss, um die gewünschten Effekte zu erzielen. Über die Stärken der Studie, nämlich die relativ hohe Anzahl Probandinnen, steht wiederum nichts. Was bedeuten die Ergebnisse für die Praxis? Das ist unklar. Hier steht zwar, man solle diesen Lifestyle promoten, aber so stark scheint die Evidenz nun doch nicht. Ich hoffe, ihr könnt euch mit diesen Leitfragen nun etwas schneller durch lange Artikel bewegen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.